So, pass auf. Ich such hier einen Generalschlüssel. Vom Bürgermeister. Eine Haftbombe. Ja, Leut, was ist da los? Oh. Das ist Chaos ausgebrochen. Sie frisst wie die letzte Sau. Schluss damit. Aha, da ist er. Der Big Boy. Kein Problem. Kommen wir gleich. Probleme lösen wir so. Leute. Oh, mit dir. Oh, vorbei mit dem Messer. Nicht gut. So, sprich du eine. Scheiß drauf, geh du eine. Keine großen Umwege. Typisch. Her mit seinen Blähungen. Nagelhammer. Vorbei. Nimm den mit. Nur gelesen werden. You like that, asshole? So, dann haben wir sein Trumpet. Hey, du hier. Den wieder draufhalten. Beste Manier. Wie schaut's denn aus? Nachschlag. Hab ich Wege. Die Herrschaften. Darf ich bitten? Die Herrschaft. Schau, das kriegt ihr mich nur, ha? Don't fucking mess with me! Widder komischerweise e bissel spendabel, gell? Bin ich da Medikits. Hallo, ich bin der Freddy. Bin der Bürgermeister? Oh Gott. Ein Choleriker, ich seh schon. Ja. Sehr unfreundlich. Typisch Bürgermeister. Zauberstab. Der fehlt mir grad noch. Ja, ich seh schon, hat er mir net gefallen. Jetzt hab ich. Who's next? Ich bin zum Schmeißen. Aber da hab ich den Key jetzt. Pass auf, wenn so is, dann pickt er die. Oh Gott. Ja, man, geht doch. Prügel für alle. So, alle hin, schon, oder? Endgültig. Muss einmal. Try harder, motherfucker. Ja gut, hat überzeugt. Aber tot sicher. Wer plärrt da so? Ja, wenn ich ihn erwisch und erschlag is. So, da hängt der Haxen drin. Aus Leidenschaft. Der plärrt da drinnen rum. Dann kommen wir aus der Stadthalle. Aber hallo. Hat die Pumpe eingeschlagen. Ja gut, hat ihn weggeprügelt. Pass auf, eine kleine Reparatur. Das automatische Gewehr. Oh Gott, das ist teuer, schön. Wenn ich oben. Geschwind brauch ich. So, und es geht wieder mal in den Abwasserkanal. Das freut mich. 350 Meter, oh Gott. Nicht da unten. Geht runter. Gott, ey. Freunde, bin gleich hie. Aber den Haxen hab ich noch amputiert. Vielleicht en Snack und en Drink. Aber hurtig. Durch die Suppen. Ja, Mann. Stillgestanden. Ja. Da wieder Deiwel. Der da oben. Komm, bleib. Die Dame. This douchebag is going down. Nicht die freundlichste, wenn du mich fragst. Ja, da ist trotzdem weg. Nicke. Renn einfach durch. Was sagt er? Wer was? So, natürlich. Der Bleiheini. Ausgebläht. So, da hab ich das Kreuz abgehaut. Mit einem kunstvollen Wurf. Hey Mann. Deine Meinung interessiert mich nicht. Mir stellt sich grad die Frage, wie ist das mit der Bullet Time gegangen? Ich weiß nimmer. Er sucht in die Richtung. Oh Gott, die ist auch noch. Ja, fort ein bissel. Brennen muss die Sau. This is fucked up. Moment, da noch einer. Damit der brennen. Bleib mal liegen, Mann. Oh yeah. Okay, Buam, Aufstieg. So grod noch. Du, so, mit meinem Knüppel. Der mar net mehr flöten gange. Oh, lieber Gott. Machen se aber ernst. Ey, fix. You're dead. Pass auf, meine Knüppel hab ich verworfen. Hab nix mehr. Befürchte ich. Wo sagt er denn? Ja, pass auf, erst mal aufsteigen. Und zwar mach ich jetzt: Erhöht die Haltbarkeit modifizierter Waffen. Erhöht den Schaden beim Werfen. Oder mehr Gesundheit. Mach mehr Schaden. 230 Meter. Immer noch. Warte mal. Meine Waffen. Was hab ich noch? Ja, super, doch nix mehr. Kann ja nix mehr sagen. Da plumpsen die Leichen rum. Oh Gott, dort unten. Bumm, mach zu, bevor er kommt.